So, hallo, was geht, Leute? Wir machen heute einen kleinen Bild. Mit Bild meine ich ein PC-Bild. Denn ich habe mir ein neues Case besorgt, das NZXT H5 Flow. Und mein PC steckt jetzt aber noch in einem alten Case. Und das bauen wir um. Hier schon mal habe ich ausgepackt und schon mal hingestellt. Das neue Case, das ist jetzt noch leer und da kommt der ganze Kram jetzt rein. So, und das ist das neue Stück, ein NZXT H5 Flow. Jo, und jetzt mal nur zum Verständnis, das ist schon echt Wahnsinn. Das ist mein aktuelles Case, also da ist mein Windows-PC drin, hauptsächlich zum Zocken, aber auch manchmal halt um hier und da mal zu arbeiten, weil die Hardware halt super High-Performance-mäßig ist, ne? Aber ich möchte jetzt dann doch mal ein etwas kompakteres Gehäuse haben. Und der Größenunterschied ist schon echt krass. Also das hier ist halt einfach ein Kühlschrank und das Teil ist halt deutlich kleiner und passt deswegen auch auf den Schreibtisch drauf, da oben hin. Ich habe die jetzt nochmal aufeinander gestellt. So sieht es gar nicht mehr so krass aus, der Unterschied, aber das Konzept von dem H5 ist halt einfach, das ist ein Mid-Case, wo aber auch ganz normal ins ATX-Format reinpasst und vor allem mit sehr viel Luft einlassen. Also auch die komplette Front zum Beispiel hier ist einfach komplett perforiert und offen. Und Lüfter können natürlich längst nicht so viele rein wie in dem Oschi hier. Da sind nämlich, glaube ich, 12 oder sogar 14 Lüfter drin. Das muss ich mir vorstellen. Und hier sind jetzt gerade mal 4, meine ich. Was ich euch auch noch zeigen wollte, ist dieses schöne dieser Boomarm von NZXT auch nämlich. Genau, den habe ich mir auch noch zugelegt. Der ist jetzt hier schön am Schreibtisch dran und den kann man einfach, ganz tolles Bild, so sich hier so ranziehen. Ja, und dann schauen wir doch einfach mal, wie sich das so im Vergleich dazu anhört. Ja, so ist dann die Mikrofonqualität bei dem Teil. Also Podcast machen kann man damit und ich denke mal, das hört sich auch deutlich besser so an. Also ja, kann man einfach jetzt ready to use. Finde ich super. Mal gucken, wie sich das so noch auf Dauer so bewahrheitet. Und dann, genau, und dann macht man einfach so und dann kann man damit schön Podcast aufnehmen oder mal sowas vertonen und ich denke mal, die Mikrofonqualität ist so jetzt deutlich besser und mal gucken, wie sich das dann auf Dauer so bewahrheitet und so zum Vergleich wieder das andere. Ich wollte aber noch mal kurz zeigen, wie viele Lüfter jetzt da drin sind, dass wir das Rätsel mal auflösen. Also wir haben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 und ein 10. 10 Lüfter sind es, ja.
So, nach 2 Tagen bin ich endlich fertig, weil das war echt anstrengend. Musste einiges umkrempeln. Aber jetzt hier steht das schöne Stück und jetzt muss nur noch die Platte drauf, die Glasplatte, und dann war's das. Und nur noch an den Schreibtisch anschließen. Und ich muss sagen, es gefällt mir wirklich gut. Also vor allem dieser Schwarzton ist dann doch echt gut getroffen. Auch mit der Grafikkarte funktioniert's. Also es sieht wirklich edel aus. Und wir haben jetzt hier insgesamt 1, 2, 3, 4, 5 Lüfter und noch einen GPU-Lüfter. Den finde ich ziemlich cool, deswegen habe ich mich für dieses Case eigentlich auch entschieden. Und auch im Kabelmanagement muss ich sagen, echt gut gelungen. Man sieht eigentlich gar nichts. Also bin ich mit der Optik zumindest schon mal sehr zufrieden. Und jetzt schließen wir das einfach nur noch mal an. Dann bin ich mal gespannt, wie das Teil so performt. So, das war wirklich sehr viel Arbeit, jetzt auch das Teil einfach nochmal an den Schreibtisch zu stellen, weil es war zwar alles schon vorbereitet mit den Kabeln, aber das jetzt trotzdem noch so zu verlegen, dass es halbwegs ordentlich aussieht. Ich bin noch nicht so 100%ig zufrieden, weil, ich weiß nicht, das sieht einfach nicht so optimal aus, finde ich. Also da muss noch ein bisschen was passieren mit dem Kabelmanagement. Hier unten geht's zwar, aber also ein bisschen Optimierungsbedarf hat das noch, ne? Ist aber auch nicht so einfach, so ein Tower-PC auf dem Schreibtisch zu stellen. Also jeder, der das auch macht, kennt das vielleicht, weil es ist halt nun mal mehr als nur ein Kabel. Und ansonsten, ja, es sieht sehr, sehr schön aus. Auch mit dieser Glasscheibe, auch wenn man nicht viel durchsieht. Was halt auch daran liegt, dass ich keinerlei Beleuchtung im PC habe, außer dass die Grafikkarte so ein bisschen leuchtet. Nicht wundern, die Lüfter gehen auch erst an wenn die halt wirklich was leisten muss. Was mir aber jetzt gleich aufgefallen ist, dass der PC oder das Case viel, viel lauter ist als das, was ich davor hatte. Ich habe schon geguckt in der Software mit den Lüftern, weil man kann die zum Glück alle einzeln ansteuern, die sind schon auf sehr leise gestellt und nicht so auf hohe Performance. Ich glaube, dass das einfach jetzt erstmal daran liegt, weil das halt ein offenes Design ist. Und wenn man jetzt mal guckt hier mit meinem alten Case, das hatte ja hier überall Dämmmatten dran und das war komplett zu damit. Man hat also, das war wirklich sehr, sehr leise, trotz der vielen Lüfter. Und ja, jetzt hier sieht man, das ist alles offen, also hier ist nichts abgedeckt. Wenn man das Teil jetzt mal, sind halt direkt die Lüfter drunter. Und vorne ist es genauso, hier ist ja an der Front, das ist alles offen. Das ist natürlich super für die Kühlung. Aber man hört es halt ganz schön. Ich muss mal gucken, ob man da irgendwas... Beim Spielen wird es mich jetzt nicht stören. Aber jetzt so einfach beim Normalbetrieb, wenn man was schreibt oder so, dann ist das schon echt ein bisschen arg laut. Mal gucken, wie sind da eure Erfahrungen mit den Flow-Geräten von NZXT? Ja, ansonsten gucke ich jetzt mal, zocke ich ein bisschen was. Mal schauen, ob die Lüftung so, ob alles super passt. Und ja, ich halte nicht viel von Abschieden. Ihr guckt das Video ja eh nicht bis zum Ende, also ist jetzt auch völlig egal, wenn ich jetzt einfach aufhöre.